Hallo zusammen, wieder darf ich in meinem schönen Gartel singen und den Segen spenden und es ist natürlich herrlich, in dieser Natur zu sein und nachzudenken, woher das alles kommt, wohin das alles geht. Wir wünschen uns das Beste. Letztes Mal zu Frau Leichnam habe ich dieses alte Lied vorgestellt, Himmelsau, Licht und Blau und es ist ganz erstaunlich, im evangelischen Gesangsbuch findet sich immer noch dieses alte Volkslied, Weißt du wie viel Sternlein stehen, das in dieselbe Richtung geht und das möchte ich heute mal wieder singen. Weißt du wie viel Sternlein stehen an dem blauen Himmelszelt, weißt du wie viel Wolken gehen, weit hinüber alle Welt. Gott der Herr hat sie gezählt, dass ihm auch nicht eines fehlt, an der ganzen großen Zahl, an der ganzen großen Zahl. Weißt du wie viel Mücklein spielen in der heißen Sonnenglut, wie viel Fischlein sich auch kühlen in der hellen Wasserflut. Gott der Herr rief sie beim Namen, dass sie all ins Leben kamen, dass sie nun so fröhlich sind, dass sie nun so fröhlich sind. Weißt du wie viel Kinder früher stehen aus ihrem Bettlein auf, dass sie ohne Sorg und Mühe fröhlich sind im Tageslauf. Gott im Himmel hat an allen seine Lust sein wohlgefallen, kennt auch dich und hat dich lieb, kennt auch dich und hat dich lieb. Ein wunderschöner Gedanke. Wir wissen natürlich, dass es in der Welt oft anders ausschaut, aber die Schöpfung in ihrer Gesamtheit gibt uns einen Hinweis darauf hin, dass alles zugeht auf eine friedliche, aufeinander achtende und gut miteinander umgehende Welt. In diesem Sinne bestärke uns der gute Geist Gottes und es segne euch der allmächtige und starke Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Alles Gute, bleibt gesund und munter.